Ja, das dreht sich jetzt auch wieder. Dieses große hier. Dem habe ich die Tage Wartung verpasst. Und seit der Wartung quietscht das auch nicht mehr. Man hört nur noch das Gerappel und Geratter der Zahnräder, die da übereinander laufen. Das Quietschen hat aufgehört. Ich habe das Ganze nämlich gefettet. Hier oben im Maschinenhaus an der Drehwelle. Ja, und dadurch hat das Quietschen letztendlich aufgehört. Hört mal, ihr hört nur die Zahnräder, oder?